Der Wesoke Campingrucksack bietet mit seiner beeindruckenden Kapazität von 100 Litern ausreichend Platz für all Ihre Reiseutensilien. Dank des wasserdichten 600D Oxford-Gewebes ist der Rucksack besonders widerstandsfähig und ideal für Outdoor-Abenteuer. Das ergonomische Design des Rucksacks schützt die Wirbelsäule und sorgt für maximalen Tragekomfort bei langen Wanderungen. Der Rucksack ist mit einem Molle-Erweiterungssystem ausgestattet, das Ihnen Flexibilität bietet, um zusätzliche Ausrüstung anzubringen. Für eine verbesserte Haltbarkeit sind alle Verbindungen des Rucksacks sorgfältig vernäht, was seine Tragfähigkeit erhöht. Mit seiner leichten Konstruktion und den atmungsaktiven Polsterungen ist der Rucksack perfekt für ausgedehnte Touren geeignet.